Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Die acht Frauen, die haben nicht nur Sex wollen von mir, die haben auch Schmuck wollen, weißt du, Dolce Gabbana. Genau, Prada, Dolce Gabbana, weißt du, was, Gucci, Gucci. Versace, Versace. Aber alles gut. Prada, yeah. Und wegen dem, ich muss wieder ein bisschen arbeiten und so, ja, ich bin gerade ein bisschen Krise wieder am Schieben und so. Oh, Oh, das ist Hab ich sexy. gesaved, holy shit. Oh, gesaved, Bruder. Ja, will noch mal jemand sagen, ich kann nicht fahren. Ja. Ich schwör. Ja, geh noch kurz ins Büro, dann können wir die Kiste machen. Bro, ich will das ein Truck, Mann, wirklich. Der ist schon geil, ja. Der ist motherfucker. Wo kommt mir so einer über, Mann? Scheiße. Der ist, glaube ich, im Autohaus gewesen früher. Aber jetzt Fuck. Mittlerweile eben nicht mehr. Vielleicht kann ich noch einen zweiten. Ja, Bro, schau doch schnell, ob du einen zweiten hast. Schau nirgends. Zuerst Ist halt auch Geschäfte. Crazy, dass das einfach ein Sechsplatzer ist, Mann. Ja, Das ist wirklich eben, geil. Mann, Bro, das ist Motherfucker. Wirklich. Also dann, der Costa Pablo, du wurdest eingestellt. Danke vielmals. Meine Stärken sind, ich kann gut Leute anschreien, also sehr gut. Also mein Vater hat mir schon sehr jung gezeigt gehabt, also dass man immer einen geraden Rücken muss machen und immer Rückhand parat beim Reden, oder? Das versteht mich. Also ich kann sehr gut mit den Leuten verhandeln, vor allem auch. Ich kann sehr gut Partnerschaft beziehen mit den Leuten, verstehst du? Und wenn es muss sein, kann ich auch ein bisschen hässig werden und rumschreien, weißt du? Und dann kann ich wieder sagen, hey, ja, Ist mal der chill, Freak chillt rausgelassen, alle mal hier ein bisschen runter, ja, weißt du, chillt wieder. Jo, Das Ja, können wir, Mann, wir ich sehe, zwei, du bist der Herr von deinen Emotionen, Du erfüllst, Bro. Du hast du die erfüllst im Griff, nicht sie Qualifikationen. dich. Voll, Schlimm, Mann. Bro, schlimm. Ich schwöre, Bro, voll. dir müssten wir eigentlich gerade die Garage geben, so wie du Ja, so sagst, voll. damit du stärker wirst. Also mindestens 11er wäre schon. Nein. Aber nein, jetzt mal Real Talk, ich kenne den Paco zwar erst seit heute, Bro. Ich sag dir ehrlich, Bro, der Paco ist ein richtig ein korrekter, geiler Siech. Darf ich schnell heute so für deine Worte hier einfach mal so. Du weißt, Bruder, ich danke, also du machst mir auch einen sehr, sehr stabilen Eindruck, muss ich sagen, Stabil, Mann. stabil, Bruder, Beide, wirklich, Mann. Bruder. Meine Sehr gerne, Manos. Bro. Und ich habe schon Come on, gesehen, man. vorher auf dem Sofa habe ich schon gesehen, dass wenn wir Filme schieben, dann sagen wir, wir machen diese Filme, verstehst du mir, Mann? Und dann nehmen wir die gute aus, Mann, verdammte Scheiße, Mann. Pull out the strap, Mann. motherfucker. Yeah. Oder Aber ja, Mann. wenn wir schon so am Reden sind, ich glaube, der Paco hat jetzt schon Beförderung auf verdient. Ich schwöre. Der Mann ist parat für etwas anderes und nicht Sag nur das für, mal. für That's den what I'm Garage talking about. recruiten. That's Ich what I'm glaube talking schon, Bro. about. Ich glaube schon. Ich würde eben auch sagen. Ich Eben, würde auch er ist ja meinen. Früher auch schon ein bisschen länger da auf dem Stand gewesen, weißt du. Ich glaube, Voll. Ein OG und so. Ah, was ich noch muss sagen, meine Schwächen sind Schießen natürlich. Weil, und ihr wisst, ich habe mal einen Unfall gehabt mit meinen Fingern. Und, Soll ich miteinander? Sali, kann ich euch helfen? Kann man euch helfen? Der Reggie gesehen. Nein, der Reggie ist nicht mehr da in der Garage. Und auch wenn, was wollt ihr vom Reggie? Ja. Ist also gut sein. Auch ein bisschen reden. Ah, okay. Nein, der ist nicht mehr bei der Garage, leider. Nö. Ah. Der Fuck. ist. Ja, Mann. Der ist auf die dunkle Seite gegangen, gell? Der ist auf die ganz dunkle Seite gegangen, ja. Verdammt. Scheiße, Mann. Ja, easy, Aber ey, danke, wenn ich ihn mal sehe, ich sage euch Bescheid, ich habe eine Nummer von euch. Ja, easy. Safe. Ey Jungs, ich wünsche euch einen schönen Abend, wir hören uns. Ja, ich kann auch. Halt schon, Jungs. Ja, Ade. peace. Peace. Auf jeden Fall, fett, wir müssen das feiern, Mann. Leute, ein paar Bitches an und Champagner und so, Mann. Und dann, ah, check, Ja, one, aber two. Mann, zwei, drei Lines, Mann. Let's go, man, let's do it. Ein paar schnell zum Kleiderladen, ich muss auch ein bisschen Watto-Style. Ja, schon Hey, etwas parat. alles gut. Wir gehen jetzt kurz ins Anwesen auf von uns. Dort oben haben wir einen Kleiderladen eigentlich. Und jetzt kommt so ein bisschen das Spannendste an unserer Garage. Wir haben nicht nur die Garage, wir haben eigentlich ist ja die Garage ist ja eine illegale Route, weißt du, mit den Autoteilen. Ich weiß nicht, ob du das weißt, aber wir machen das so, wir haben hinten durch noch eine Mafia. Aber die Mafia wird eigentlich so gut wie es geht von der Garage getrennt, dass wir halt wirklich Also eigentlich weiss im Staat wirklich niemand, wer das die Garage ist, dass die hinten durch eine Mafia hat und so. Die Mafia gibt es, glaube ich, jetzt schon über ein halbes Jahr und so. Ja. Bis jetzt hat uns noch keiner überlebt. Immer wenn irgendwie, weißt, wenn wir irgendeinen gehen, wo uns gesehen hat oder so, wo uns hätte können vertiefen oder so, die Leute müssen halt einfach daran glauben. Das ist halt manchmal ein bisschen doof gelaufen, aber ja, ist halt so.